Theodor Fontane, Frühling Nun ist er endlich kommen doch, in grünem Knospenschuh. Er kam, er kam ja immer noch, die Bäume nicken sich's zu. Sie konnten ihn all erwarten kaum, nun treiben sie Schuss auf Schuss. Im Garten der alte Apfelbaum, er streut sich, aber er muss. Wohl zögert auch das alte Herz und atmet noch nicht frei. Es bangt und sorgt, es ist erst März und März ist noch nicht Mai. O schüttle ab den schweren Traum und die lange Winterruhe. Es wagt es der alte Apfelbaum, Herze wags auch du. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017